Ali und hallo! Zurück wieder einmal zu Dying Light. Mit der lustigen Truppe. Am Start natürlich wieder mal der Anu, der auch am Aufnehmen ist. Salut. Hallo zusammen. Der Spanky. Salut miteinander. Und der blaue Troll. Hallo. Das hat ein bisschen negativ getönt. Der blaue Troll. Der So blaue schlimm ist es Troll. noch nicht. Also ja, wir müssen, glaube ich, das Museum verlassen. Und ja, keine Ahnung, was uns da erwartet. Sind wir ready, oder, Jungs? Wir sind ready. Oh, Absolut. ready. Okay. Mal readysieren. Da haben wir ja Wo eine kommen wir riesige da Schlacht gehabt. Gut, Irgendwie easy. ist noch komisch. Ich habe all meine Waffen und die drei anderen dort sind unausgerüstet. So fies. Ja, ist irgendwie etwas komisch. Alter Hack da, ja. Stillstand. Ja, nein. Natürlich hoffentlich nicht mehr zu stecken. Holen wir noch ein paar Pünktchen, wenn wir schon mal da sind. Gut, hat etwas. Ja. Ich würde sagen, da links. Ja. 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 Dann noch ein Dropkick. Oh, Nehmen Sie die Ausrüstung aus der Ah! Tasche. Das sind Leute! Da zu. So. Anderson. Ja. Was hat der hat ein Nackel? Ah gut, das bringt nicht viel. Ah, schau da. Waffen. Yes, Spiele Versteck! Alles nicht. Im Auto Nehmen hat's Sie noch alle etwas da. Gegenstände, die nicht in Rucksackslot platzierbar sind. Warte jetzt, was Oh je. muss ich nehmen? Da noch Granaten. Wo modifiziert ist Das, wahrscheinlich. Das. Haben wir da noch? Noch eine Gewehr. Ein Gewehr. Die Wurfaxt. Alle. Hast du ein Hackmesser vielleicht noch? Boah, das ist das Zeug, was sie da alles haben. Alle. Die Böller. Alle. Ah ja, sogar ein Wurfhaken. Wo hast du den Wurfhaken? Im Lager. Ah ja, schau da unten. Kein freies Ah, Loch kann ich für den? Wurfhaken. Gerade etwas ablegen, das Polizeigewehr, brauche ich nur eins. Wie löst man das schon wieder aus? Keine Ahnung mehr. Der was? Wurfhaken. Juhu, wir können klettern. Das muss man echt ausrüsten wie die UV-Lampen und dann mit mittlerem Austasten oder so. Möglich. Ich habe auch einen Wurfhaken. Hey, und dann nehme ich also gleich alle. Da. Habe ich sogar einen. Das ist ganz sauber. Oh, Dietrich. Ah, die schauen. Inventar. Pistole brauchen wir eh auch nicht. So, jetzt ist es gegangen. Also, habe ich ein bisschen Mühe gehabt mit Ausrüsten da. Ha. Yeah! Yeah! So, Oh, warte mal schnell. Ich muss noch meine Medikits einpacken. wo Medikit 6 nicht. Vielleicht auch der ganze Scheiß und das Zeug wieder basteln und mir wirklich alles abgelegt. Hol. Ja, das ist wirklich alles weg. Gar keine. Voilà. Was sonst noch? Alles weg, Klebband, will ich alles zurück. Ah, ich glaube, jetzt habe ich alles. Ah, ich kann noch ein Medikit machen. Ahaha. Am 13, das hätte mal länger vorerst. Ich glaube, was braucht man zum Flicken? Klingen? Jetzt auch gefunden, gar nicht geachtet. Jetzt haben doch Molotovs gesehen. Da. Jetzt noch das Katastrophenhilfpaket. Ja, 7 Stück kann ich im Sack. Ja, die müssen wir die auch mal umbringen. He? Ja, mit einem Quartiermeister müssen wir die, glaube ich, abgeben, oder? Ja. Wenn es mir recht ist. Jupp. Ja, also, sind wir soweit? Jo. Sind wir. Geht's da Ja, zur ich Tür glaub's. raus? Ich würde mal sagen, oder müssen wir da rauf? Probier's mal. Nein, wir können da raus. Wo ich die Wurfhocken ausgerüstet. Darf ich schnell ausprobieren? Ja, mach mal. Wuhu! Oh shit. Aua. Also nochmal. Ja, Mann! Ah! So. Also, jetzt noch nicht geschnallt, wenn er funktioniert. Moment. Ah, das hat die Taschen nicht zu untersuchen. Hä? Also, sobald dass du Leertaste drückst, hört er aufziehen. Okay. Oh, du schießt schon mit Leertasten? Nein, mit der Maustaste, aber ich hab... Zum Heben habe ich mich wählen, weißt du, an der Kante. Ja, muss man draufbleiben, wenn man unterwegs ist, oder? Muss man da nur einmal? Drauf. Ah, kannst auch nur klicken. Mir klappt das nicht. Ich gehe immer runter. Aber da kannst du dich vielleicht noch von einem Sturz retten. Ja, Notfall. Oh, ich hocke da. Nein. Nicht wollen. Ja, ich bin K.O. Hey, Specky. Was? Oh. Ich hab's immer irgendwie... Hast du übertrieben? Ja, ich hab gemeint, ja, verdammt. Du musst Du kannst das, 100 Meter weit schießen, aber irgendwie nach 20 Meter hört es einfach auf. du musst Learning by Doing, würde ich sagen. Ja. Also gehen wir mal weiter. Hey, jo. Juhu! Ja, tut mir leid für die Ausprobiererei. Kein Problem. Erstmal der Enterhock in der Hand. Kann man die kaufen? 3000, 20.000. Dr. Camden, Crane hier. Hören Sie mich. Crane, ah ja, wie kommt Hallo zusammen. Wir spielen ja Zombie. Ja, ich habe sie gefunden. Ich habe die Gewebeproben. Sobald ich eine dringende Sache erledigt habe, bringe ich sie zu Ihnen. Gut, Crane. Vergessen Sie aber nicht, dass Eile geboten ist. Was ich Eile, vorhabe, Eile, Weile. wird uns mehr Zeit verschaffen. Bis dann. Okay, Moment, ja, noch Aufrüstung. Also gut, habe ich auch noch einen. Kontrollieren mal. Sind wir da irgendwie in einer Safe-Zone oder so? Nö. Ja, scheint's. Oh, wieso kommt denn das so nah? Ah ja, eh nicht rein. Ziemlich nördlich von uns sollte noch eine Safe Zone sein, die wir noch nicht haben. Haben wir vielleicht noch dort hin schnell? Ja, ist in Ordnung. Geradeaus wäre... Hier. Warte, ich tu sie Guck, schnell. sie sterben Ah. wieder. Wow. Hallo zusammen. Ach so. Ja, säcken wir durch, nehme ich an, oder? Ja. Also los. Jep. Oh, und ich dann wieder in den Stacheldraht. Wow, shit! Wow! Was ist denn jetzt passiert? Ja, tot, oder was? Nein. Ja? Was? Was? Hey, ich renne mit vollem Leben ins Feuer und bam, bin ich gerade tot. Ja, wo bist du? Ich seh dich nicht. Ja, pf, ich bin instant, kannst du mir nicht machen, ich bin tot. Ah, okay, tot. Tot, tot. Und ich raff's Ich werd ehrlich schon gesagt wieder verfolgt. absolut nicht warum. Da wäre dort, wo du stehst, runtergepumpt, hat ein Sektor unter. Wow. Oh, shit. Ich liege. Jetzt überall brennende Zombies um, ey. Was läuft mit denen? Achtung, rechts, Säckchen. Ich hab nicht gerade Spanky, wo bist du da? Oh, nice. Oh, über die Felsen runter, hinter euch jetzt wieder. Gerade filetiert das Zeug da. Ja, gut. Ja, dann gehen wir noch die Safe Zone nehmen, hä? Das wird noch lustig mit dem. Wow. Oh, shit! Achtung. Oh, shit! Oh, shit! Oh, Oh, ich komme da nicht durch. Leben Sie noch? ich lebe noch. Und wer sonst nicht? Ich lebe auch noch. Oh, der Kotzteil. Ich bin unterwegs, Safe Zone, wie weit seid ihr? Was steht da? Unterwegs. Ja. Also schon der rote Punkt, oder? Also so orange Das ist Zeug. blau. Blau markiert ist. Was blau markiert? Shit! Ja. Ah, da bin ich am falschen Ort. Aber der Alain ist bei mir, ist gut. Neue Quarantäne. Also richtig blau, also hier rechts. Hinter mir. Bleib hinter mir. Ja, ich bin ja vor dir. Was? Nein. Wir verlieren uns. Bevor ich an dir vorbeigesäckelt. Ah, dort ist der andere, ich warte auf ihn. Sind wir wenigstens zwei. Ja, komm da nicht durch. Der Ball ist gegangen. Juhu. Autobombe. Hier. Eine Riesenladung an Zombies da. Ja, vielleicht wäre es schlauer, wenn sie einfach den Bomben drüber lassen. Und explodiert das auch ein. Lebst du noch? Ja. Halt. Oh. Also, halt Schnurren. Nein! Nein, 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 nein! Voll, hat zugefahren. Wo muss ich jetzt Ja, hin? habe ich das Gefühl. Mich verlaufen. Ja? Ah, ich bin schon Ah. sehr so. Wieder mal auf den Dächern. Wollte ich da schmeißen? Eine Fackel? Wieso wollte ich eine Fackel schmeißen? Gifter. Nein, will ich nicht. Er ist vergiftet. Was? Die selbst so unten, oder? Nein, die müssen da oben sein. Probieren Achtung, mal nein. Test zu machen. Oh, Sally zusammen. Was denn? Ah, den haben wir aber gerade von oben runter. Wow. Harder shit. Jetzt Das da ist hier rein. Hollywood. Wow, was läuft? Hilfe! Da oben kannst du rein, schau. Da oben kannst du rein. Da wäre noch. Hast du einen Schaf? Säubern Sie das Nicht Areal. Shit, was sind wir? Voll die Verwirrtheit wieder einmal. Ist sensationell, gefällt mir. Wow! Oh, Achtung. Da hinten sind Zombies. Adi. Wir müssen einmal hier Safe Zone, das müssen wir safe. Wo ist da Also, etwas da zum geht's Safen? Rally, wo bist du? Ich bin da, da hat's noch ein, da, hallo. Und jetzt? Ah, da. Sachen. Oh, da hat's noch rote Kiste. Ich finde, so verliere ich ständig Leben, Mann. Weil sie irgendetwas vergiftet. Und steht doch da unten. Boah! Achtung, hinter dir. Wow! Was für ein Move, ey. Shit. Hey, Hast du einen irgendwoher, Schaf? irgendwoher ist ein riesen Stein zu fliegen jetzt. Da ist irgendetwas Größeres in der Umgebung. Aber ich finde die scheiß Safe Zone nicht. Ich bin doch da. Ich bin auch da, was müssen wir da alles sichern? Bin ich am falschen Ort? Okay, es gehen, wir müssen es von Zombies befreien. Oh, jetzt haben wir doch. Da nur noch Tote. Täuscht Oh. mich eben auch. Da müssen sie das alle an und schalten sie den Strom ein. Da muss irgendetwas schießt da Steine. Jetzt sind wir einmal alle hier, hä? Ja. Die Frage ist, was wir müssen machen. Ich war auf dem Dach oben gewesen vorhin. Ja, irgendwie Irgendwo sehe ich da auf der Map einen roten Gegner, recht heftig. Müssen wir einfach da runter? Strom habe ich eingeschaltet. Hier spricht Oh, oh. Ayo. Spielt nicht im Dunkeln den Helden. Kommt hierher zurück oder sucht Da wäre euch noch ein gut, wenn wir jetzt die Versteck. Safe Zone Ihr habt noch würden eine safen. Stunde. Ja, aber eben wie? Ja. Strom ist Vielleicht da eingeschaltet, aussen noch? ich weiss. Ja, also den Strom habe ich jetzt eingeschaltet. Da oben ist noch etwas Rotes. Nein, der muss unten sein. Ich bin ja vorher da oben gewesen. Also da ist safe. Ich komme auch nicht raus, Mann. Ich bin auch da unten. Da oben ist nichts. Komisch. Haben wir einen Bug gefunden? Nein, der wird sicher. Den Strom habe ich drinnen angeschaltet. Ist noch Bitte. irgendeine Tür, die man muss verschliessen oder etwas. Komm, Da ist noch ist- etwas Weisses. Was ist da weiss? Da! Da! Bingo! Ah, jetzt. Hey, schau da. Der Kasten! Aha. Gut, ja, ich habe schon den Fertigkeitspunkt. Ja, ich auch. Vergebe ich gerade schnell. Kraftstufen haben wir da. Viele, hey. Bau. Haben wir da Panzerhut. Hm, nehmen auch Panzerhut. Ja. Und bei der Wendigkeit. Der Ellbogenstoß hast du gesagt, ich bin ja schon auf 150 Leben. Nice. Wenn wir die Nacht über schlafen. Das wäre sicher nicht die dümmste, ja. Magst du dich nicht mehr erinnern an die harte Nacht dort? Leck mich. Boah. Ja. Ist nicht ohne gewesen, wirklich nicht ohne. Ja, wer wartet auf mich? Wir warten sie. Jetzt müssen wir glaube ich nochmal, he? Ja. Nur eine Stunde später. Okay. Okay. Jetzt ist gut. Retten Sie sich mit Treu. Treu. Mach das. Vor allem ein Quartiermeister wäre mal geil. Ja, das ganze Paket mal abliefern, da ja. Wo wir haben. Wow! What the fuck? Was ist das gewesen? Oh, ich habe die falsche Taste verfischt, sorry. Hey, hey, irgendetwas schiesst da Steine gegen uns. Ey. Da ist gerade einer nachgefallen. Und ich gehe gerade neben dem blauen Sack am Boden. Der ist da unten. Ja, lieber abhauen. Hey, Lantana, die Geräusche wieder. Es ist aber... Hey, was ist denn da weiss? Da ist schon noch weiss, ein weisser Punkt. Ja, voll. Das ist irgendwie... Ah, dort vorne. Spring, spring! Da, halt, müssen wir hineingehen. Ah ja, da, ja. Ah, komme. Mal eine Kiste auf, du dort oben. Das ist echt eine Nebenquest. Zu spät. Ja, zu spät eigentlich. What the fuck, wo sind wir hier? Licht ins Dunkel bringen. So. Oh, schön. Was machen wir da? Ich sehe aber den Patch schon wieder. Ja. Achso, einen habe ich auch mal gehabt. So cool. Holzeisenbahn. Und da das Bett. Ich kann mal wachen, hä? Ja. Upp. Treffen Sie sich mit Treu, aber das ist nicht da drin, oder? Nein, nein. Ich mich auch nicht, nein. Oh, da hat's Leute. Ja, da ist sicher irgendeine Nebenquest oder etwas. Haben wir jetzt die Waffen verräumt? Soll ich mit denen mal reden? Der hat einen Zauberhut an. Harry Potter? Ja, also in dem Stil. Ja. Was seid ihr jetzt ganz runtergerannt, oder was? Nein. Das ist ein komischer. Das ist ein komischer Kerl. Ja, besser nicht ansprechen, sonst der Opa andere Sachen machen. Was macht er mit diesen Kindern? Gell, vielleicht ja, können wir das gescheiter nicht wissen, vielleicht gehen wir gescheiter zum Troy. Ja. Vielleicht ist er aber auch ganz nett und sorgt sich um die und gibt eine Herberge. Zückerli und so, ja. Ja, vielleicht, ja. Ja, wie kommen wir jetzt auch wieder raus, verdammt? Dort, wo wir hier sind, da. Da ist verschlossen. Ja. Kindergarten verlassen, oder? Ah, das ist der Kindergarten, okay. Ja. Haben wir nichts verloren im Kindergarten. Der alte Ja, Papi die Zeiten geht sind so vorbei, Kinder hüten. Mhm. Ja, in dem Fall müssen wir zum... Kommt man da irgendwo drüber raus? Sieht das schlecht aus, hä? Oder etwas hast du ja so ein Ding, Wurfhaken. Ah, genau. Ah, ist geil! Aber das ist ein Speuzer. Ah, ich hab da einen Wurfhaken, verdammt. Das ist wirklich der Burner. Wo müssen wir jetzt hin? Da oben, hä? Wow. Okay. Ah, das ist... Hey, Hure, der Burner! Ist das der Turm? Das ist der Waffenmeister. Nein, das ist der Hunter, das ist der Händler. Kommst du da rein? Ja. Handel. Dann verkaufe ich dem doch gerade schnell mein Zeug, das ich habe. Nur Was ist da Tausender. oben? Meine Preise sind Wieder weitergegangen da. Feuerbau. Ja, yeah. Den ganzen Seich mal ein bisschen verticken. Hä? Wo ist denn eigentlich der hure Quartiermeister? Der ist aber nicht da drin, oder? Hey, nein, zu dem kommen wir nur, wenn man einen Hocken hat. Ich weiß, oder? Wow. Nein, kannst ja von hier unten raufklettern, im Turm innen, habe ich jetzt gerade gesehen. Ja, da kannst du schon raufklettern. Aber der Quartiermeister, der ist nicht da. Nein. Verdammt. Und wo müssen wir denn da hin? Keine Ahnung. Ah, Wir müssen ich eh mal hab weiter rauf. Ich klettere mal. Für eine bessere Aussicht. Ich habe gerade gelesen, da letztens auf Steam News irgendetwas. Es kommt ein neuer DLC im Februar raus für Dying Light. Ja? Wo eine neue Story bringt, massiv grössere Areal als das, was wir bis jetzt kennt haben und so. Okay. Dort. Boy. Wäre, glaube ich, noch das Richtige für uns. So. Ah, dann gut. Das ist Troy, wir haben sie gefunden. Troy. Du bist der Dümmste, Wir bleiben treu. Troy McClure. Ey, der kommt nicht zu dem scheiß Fenster rein. Ist denn das die Möglichkeit? Brauchen du Hilfe? Ja, einfach laufen. Jetzt hänge ich da am Fenster und jetzt möchte ich gerne da rein. So, drück die mal. Ah, jetzt. Ja, da kann ich zuschauen von oben. Scheiße, jetzt bin ich fast draufgegangen. Ich muss es nochmal sagen, mir gefällt der Stadtteil viel besser als der dort dann. Ja. Auch vom Klettern her und so. Irgendwie. Ich würde zwar gerne in einen anderen Stadtteil zurück, mal mit Mentor hocken. Einfach besser können ansteigen, da wo man da durch muss. Ein bisschen vielleicht. Bin ich da beim Spieler versteckt? Ich könnte eigentlich die Zeit schnell nutzen, um noch schnell Medikits herzustellen. Hey, das ist eine Herausforderung, Parkour-Fever. Hast du schon mal gesehen hinter dir, Spanky? Nein. Du musst aber auch in einer gewissen Zeit dort durchrennen, oder? Oh. Irgendjemand will da noch helfen, der ist ja die ganze Zeit am Jammern. Hör nein. Sehr diskret, so mit dem Megafon. Locker garantiert keine Zombies. Wir sind irgendwie über mir, hä? Wir sind zuoberst. Ja. Einfach dort noch ein bisschen rauf. Ah, da, das sehe ich ja. Mal die Treue ein bisschen genauer anschauen. Eine oder eine? Das ist eine. Ja, das ist die, die mit dem hübschen rechten Backen. Ah, auf dieser Seite. Das ist also nicht deine Schocki-Seite, das ist deine Schocki-Seite. Die, die das Gesicht an fahrenden Zug gehabt hat. Ja. Da ist sie ein bisschen ghoulisch. Zombisch. Vielleicht ist sie so besser geworden. Komm, wir bringen sie um. Ja, von dieser Seite ist es schon die schönere. Eindeutig, hä? Aber ich habe ja nichts gegen das, also. Schau sie ja von dieser Seite an, Baby. Ja. Ja. Meine Verbindung zu Steam ist unterbrochen worden. Ah, die Trolley ist out. Toll. Oh shit. Ja, dann machen wir doch irgendein kleines Folgepäuse in der Trolle, die Trollige dort rausgefallen ist. Dann sehen wir uns dann wieder, wenn es hier weitergeht, oder? Jo. Jo. Danke vielmals fürs Zuschauen. Schaut doch mal beim Anu auch rein, er ist auch so cool am Aufnehmen. Lasst das Däumchen hoch da, wenn es euch gefällt. Und bis zum nächsten Mal, wenn es heisst, wir spielen Dying Light. Salut! Ciao, mach's gut! Dankeschön, tschüss zusammen.